Ja, die Damen, grüß euch. So. Mei, tut mir leid, aber das Muttertagsangebot mit Kaffee und Kuchen ist leider schon aus. Das war nur bis 5 heut. Hör mer bloß mit dem Kuchen auf. Mir bappt schon der Magen zusammen. Ich brauch jetzt was Gescheites. Bring mir a halbe Bier, bitte. A Helles? Bier? Bier? Ja. Bier? Bier? Freilich. Bier? Ja, freilich. Bier. Also sechs Helle. Ah, Mensch, was ist was? Und auf das pickige Rouladenzeug brauch ich jetzt als Erstes mal einen Schnaps. Ha? Du, ja, das ist gut. Super. Sechs Obstler. Ja. Sechs Helle und sechs Obstler. Jawohl. Kommt sofort. Leit, ich bin gspannt, wie lang des jetzt bei mir daham gut geht ohne mich. Oh, geht schon los. Oh mei. Oh, der Mai fragt, was Milchpulver ist. Ah, der Mai sucht die Windeln. Mein Alten hab ich schon 100-mal gesagt, er soll die Kinder nicht vor 7 ins Bett bringen. Jetzt muss ich ihm echt sagen, wie lang man Spaghetti kocht. Das steht doch auf der Verpackung. Und meiner sucht sein Sportzeug. Und ich hab ihm tausendmal schon gesagt, dass es im Trockner ist. Und was ist mit deinem Mann? Findet sich der zurecht daheim? Tja, der Mai am allerwenigsten. Der einzige Grund, warum der net anruft, ist der, weil er net weiß, wo sein Handy liegt. Und jetzt her mit eure Hosentaschenterroristen. Auf geht's eini da. Aber schnell. Ja. Sonst wird das nie was. Eini damit. Ja, recht hast du. Da, ja, die werden einmal ein paar Stunden ohne uns zurechtkommen da. So, dann haben wir schon mal sechs Obstler. Muttertag heut mal anders, ha? Jawohl. Ja, warum nicht? Das meinst bei der Fahrt am Vatertag auch bloß zum Saufen fort. Also, zur Mitte, zur Titte, zum Sack, zack, zack. Ja, sag einmal, was ist denn jetzt? Ich hab dir doch alles hergerichtet. Fernsteuerung, Brotzeit, Bier. Ja, aber einen Öffner find ich nicht. Also, das darf doch überhaupt nicht wahr sein, oder? Das gibt's doch gar nicht. Ja, was ist denn? Was suchst denn? Meine Socken. Mei, jetzt darfst du aber schauen, dass du kommst, gell. Sag einmal. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram, Chiemgau Trachten in Bad Endorf und bavariashop.de.